Sag einmal, das gibt's doch nicht. Was? Jetzt sitzen wir hier gemeinsam am Tisch und jeder glotzt nur stumpf in sein Smartphone rein. Und? Ja, früher, da haben wir beim Abendessen oft Gespräche geführt. Stimmt, da hat der Papa recht. Das haben wir wirklich gemacht. Wie Gespräche? Wart, das google ich mal. Gespräch. Mündlicher Gedankenaustausch in Rede und Gegenrede über ein bestimmtes Thema. Boah, wart ihr krass drauf.